Begrüß di zurück zu The Forest. Eins vorweg, in Episode 4, solltest du etwas geschrieben haben, werde ich auf die Kommentare eingehen. Und ja. Und werde sie auch mal bearbeiten, beziehungsweise werde dann diese Kommentare dann zukünftig alle zwei bis drei Episoden mit einbauen. Weil ich muss ehrlich gesagt sagen, der Sendeplan mit alle 2 Tage ein Video, der macht's ja relativ gut möglich. Ja, schönes Feuerzeug, Meister. Schönes Feuerzeug. Eigentlich wollte ich ja schlafen gehen. Warte mal kurz. Können wir da noch ein paar Steine dazu drauf tun? Ja. Ja, sehr geil. Ich hätt gesagt, warte mal. Na, sind wir voll. Bis oben raus. Okay, da brauchen wir neue Baumstämme. Das wird jetzt mal eine kleine Aufnahme. Damit ich dann später eben die Kommentare mit einbauen kann. Was war das? Das ist mal eine andere Frage. In puncto dieser Hosenscheißer. Wie funktioniert denen ener KI? Wie lang brauchen sie, bis sie die aufspüren und, und, und? Weil du siehst ja, wir sind jetzt in Folge 3. Ich glaub, Folge 3 ist das jetzt. Und bis jetzt ist eigentlich noch keiner gekommen. Einen Wassersammler brauchen wir. Wir müssen. Hä? Das ist aber nicht der typische Das war jetzt aber kein Sound oder kein Geräusch von typischen Kannibalen oder Eingeborenen. Kurzen Augenblick. Ja, aber irgendwie werde ich ja doch neugierig. Kurzen Augenblick. Es ist nämlich jetzt so heiß in diesen Tagen. Also ich müssen meine normalen Ohrstoppeln, was ich für den MP3-Player hab, nehmen, weil mit dem großen Ohrhörer, da fang ich ins Schwitzen an. Da rinnt mir die Sauce in die Ohrwascheln. So. Na, es wundert mich wirklich, dass mich noch kein Eingeborener gefunden hat. So, vielleicht kannst mich du da ein bissel aufklären, wie das da ein bissel näher funktioniert. Aber ich glaub, ich werde es über kurz oder lang herausfinden. Wir machen das Stockerlager da vorne jetzt schnell fertig. Junge. Haben wir überhaupt noch Platz für Baumstämme? Ja, haben wir. Ich find es also putzig, wie er das Feuerzeug permanent hält. Weißt was? Solang wie's geht, bauen mer und irgendwann werden uns die Eingeborenen schon überfallen. Aber mir hat diese kleine Lichtung da so gut gefallen, drum bin ich ja da hergegangen. E. Na, C. Eigenartige Geräusche. Ich muss mir erst an das Ganze gewöhnen, weißt du, das dauert ein bisschen. Hat er dann Hunger auch schon wieder? Okay. C. Sehr gut. Gut, jetzt wollen wir mal schlafen. Okay, jetzt werden wir mal schauen, ob wir was zum Trinken und zum Essen finden. Trinken bitte. Verdorben. Scheiße. Warte mal. Ja. Also so deppert kann nur ich sein. Wir müssen sowieso mal. Du kannst aber gern das Feuerzeug mal wegtun, Alter. Gut. Dann, warte mal, wo werden wir Schildkröten finden? Ich vermute mal am Wasser. Ja, da sicher nicht. Tut der das Feuerzeug weg auch oder hält der das jetzt 300 Jahre lang? Aha, da gibt's nix. Ah, okay, da sehen wir hinunter zu unserem Lager, nenn ich es jetzt mal. Er macht mich nervös mit seinem Herumfuchteln da. Warte mal, das sind. Das ist mir das letzte Mal schon aufgefallen. Nur hab ich's da noch nicht ganz registriert. Aha. Du kannst auch nix machen. Aha. Soll mir das irgendwas sagen, diese Ortschaft, oder ist das nur eine Warnung, hä? Naja. Sag, tut der das Feuerzeug weg? Ah, das macht mich ein bissel nervös. Kleiner Stein, Zwillenmunition. Na, isst er ihn einmal. Einfache Rüstung. Tragen. Ich möcht a glei ausprobieren, ob ma mehrere Stationen bauen kann, weißt? Das tät mich nämlich schon a interessieren. Normal schon, oder? Ich hab schon gesehen. Da vorne lungern sie um und um. Und sollten die dummen Sprüche rarer sein derzeit, verzeih mir bitte, aber das is mal ein bissel was Neues. Ah. Was ist mit dir? Okay, das schmeckt em net. Da war ja grad ein Eingeborener, wo ist denn der jetzt hin, der Aff? Wo ist er denn? Da. Da ist er. Wo ist er denn jetzt, der Trottel? Da. Noch einer. Au! Kriegst du zurück. Ja, und somit hängen wir in der Höhle des Grauens. Warte mal kurz, wie Kummen wir dort jetzt weg? Ah. Ja. Im Inventar hammer noch alles. Selbst das Beinchen hammer noch. Is das geil. Ich war eigentlich dabei, es zu überzeugen, die rauben uns aus. Ja. Müssen wir die Höhle erkunden oder da uffie? Das penetriert einmal so richtig. Kompass. Oh. A jealous God punishes a parent's fault on their children. Okay. Muss ich mal übersetzen, das weiß ich jetzt nicht auswendig, was das heißt. Aber wenn ich mal ranzig an. Ich nehme mal stark an, es geht um Eltern und Kinder, oder Eltern, die bei ihre Kinder Fehler gemacht haben. Hallo? Wow. Mit dem hab ich jetzt net gerechnet. Also irgendwas, ja, irgendwas hab ich sicher falsch gemacht. Ich hoffe, du kannst es mir in die Kommentare schreiben. Weil das war mir so ein bissel zu, oder ist das beabsichtigt, dass ich, also auf C kann ich speichern, okay. Feuerzeug L, herstellen, Versorgung, Karte, Funkgerät, Spielerliste, bauen, rotieren. Das werden wir uns in der nächsten Episode nochmal anschauen. Ich nehme mal an, dass du da stirbst, das ist beabsichtigt, glaub ich. Einzelspieler, weiterspielen. Ah, ich könnte aber da weitermachen. Ich werde mal ein paar Tage warten bis zum nächsten Dings und dann sagst du mir einfach, ob wir weitermachen oder nicht. Genau. Bis zum nächsten Mal. Baba.